Mega dankbar, dass Patricia noch da ist. Ich habe sie schnell ein bisschen bremsen. Um was geht es eigentlich? Grundsätzlich geht es darum, wir lancieren dieses Jahr unsere Marinade neu. Und zwar wären die Marinade zu Pfupf, mach's fein. Patricia, ich habe dir ganz viele verschiedene Zutaten zusammengelegt. Darunter unsere feinen Marinaden, die bereits seit über 44 Jahren der Renner sind. Aber bis anhin kennt man es nur am Fleisch. Wir haben zwischen 12 bis 15 Zutaten drin, kein Verdickungsmittel, kein E-Nummer, sondern wirklich reiner Geschmack. Und ich bin ganz sicher, wir können etwas mega Feines, ein bisschen Freestyle kochen da. Ich weiss, du bist nicht vorbereitet. Wir haben hier Pilz. Was machen wir daraus? Also ich bin da schon voll Du weißt entschieden. Schon, wie? Ja, klar, Ich hätte ja. genau so geschnitten. Und ich bin sicher, wenn wir nachher die feinen Zutaten drüber tun, einfach den Pfupf, kommen wir ein Aroma über. Ganz Pfuff einfach, dazu. Schnell. So, also mein Pilz ist happy. Wir haben geschnitten. Jetzt, ich habe gesagt, ich nehme die Metzger. Ne? Genau. Olivenöl in der Pfanne. Meinst du, kommt das gut? Da kommt immer gut. Öl heiß werden lassen, auch logisch. Ja, genau. Pilz in die Pfanne. Pilz in die Kommst du Pfanne. auch mit? Ja, also. Es tönt gut. Ich kann ein bisschen Wie neben viel? raus tun. Also ich puffe. Ich mache Puff, Puff, puff. Puff, Puff, Puff. Perfekt. Ist gut. Ich glaube, da langt schon. Ich glaube auch. Ich glaube, es kommt gut. Ich mache ein bisschen weniger da, sonst geht es viel zu schnell. Ich kann den Puff gar nicht verteilen. Also wie immer halt gut rühren, dass man überall Gewürz hat. Es gibt eine mega schöne Farbe. Ja! Weil das ist die Marinade, wo wir fein Paprika drin haben. Urmarinade, so ein bisschen die Muttermarinade von allen Sorten. Das ist die erste, die mein Daddy dort mal Erfolg hat, im 79. Metzgermarinade heisst sie, weil wir sie dort mal vor allem über die Metzgereien verkauft haben. Und ich bin dann irgendwann einfach angegangen und habe gesagt, ja warte mal, überleg mal. Eigentlich geht es ja darum, zum gesund und einfach würzen. Und Marinaden sind natürlich prädestiniert, weil wir haben Rapsöl drin, kann man höher erhitzen, darum macht auch die heiße Pfanne nichts. Vom Rosmarin über Curry, über Thymian und mega! Das ist mega gut. Einfach, schnell, muss man nicht kühlen, kann man wirklich so mitnehmen und die Idee ist da wirklich zu zeigen, was haben wir für Alternativmöglichkeiten mit den flüssigen Würzen, mit mach's fein, mit einem Pfupf. Ein Pfuff besser. Ein Pfupf besser. Macht das, was gut ist, noch besser. Ich würde sagen, abstellen und probieren. Schon parat. Sehr gut. Ich auch. Also, Jetzt müssen wir schauen, jetzt ist es natürlich heiß, gell? Ja, ist mega heiß. Dann verbrennen wir noch die Schnur. Aber es riecht auch fein. Schmeckt das fantastisch. Direkt so, wie es sich gehört. Schon gut. Gut, hä? Wow. Na, warte mal, bin noch nicht sicher. Bin noch nicht sicher. Ich nehme einfach nochmal zwei, drei. Ah, das war ein Brötchen gewesen. Jetzt kann man nicht mehr reden. Geht auch mit einer anderen Sorte, selbstverständlich. Je nachdem, wenn ihr es aromatisiert habt, funktioniert das. Ihr habt gesehen, Zutatenliste, Pilz, Pupf, Pfanne, fertig. Mega cool. Ich würde Danke. sagen, Puff, puff. Live dabei gewesen, die schnellsten Rezepte der Schweiz, mit den einfachsten Zutaten von der Schweiz, mit Mach's fein, mit Pfupf. Noch mehr Rezepte von uns gibt's unter www.youtube.com/ Steady. Bye bye, bitte dann. Gib Pfuff in den Leben. Super gut.